Aus der Handytasche, du hast sie drin, du. Was für ein Strumpf, ein komischer. Ja? Wer spricht? Servus, Beate. Na, mir geht's gut. Was ich grad mach? Na ja, Zeitung lesen und Kaffee saufen. Was hast du gesagt? Ob ich einen Steifen hab? Beate, den hab ich doch ständig. Wieso kann der Andi net? Ach so, wegen em Rosenmarer. Wieso is der hie? Ach so, weil er hie is. Was anderes, Beate Mausi. Soll ich jetzt gleich zu dir kommen und dich pudern, oder? Was hast du gesagt? Ich bin ein Handywichser? Bist deppert? Ich hab doch keine Angst vor deiner Fut. Momenterl, du hast gesagt, dei beilnarrische Bichsen is ka fleischfressende Pflanzen. Ist das richtig? Ja, ja, da geb ich dir schon recht. Mein Eichelkopf, ja, ich geb's zu, is viel kleiner als ein Heißluftballon. Tut leid. Beate, wieso willst du deswegen gleich auflegen? Sei doch nicht gleich so eingeschnappt. Zum tausendsten Mal, ich kann nix dafür, dass der Andi lieber en Rosenmarer hat, sogar en hinnigen Rosenmarer hat als dich. Da kann ich nix dafür. Ach so. Du tätst mir einen blasen, wenn ich em Andi en hinnigen Rosenmarer wegnammet? Na, das is ein Deal. Selbstverfreilich schleck ich dei pitschnasse Kuhfut staubtrocken. Ich bin doch ein Gentleman. Das hab ich dir schon zigmal erzählt, dass ich am Land aufgewachsen bin. In Gschert, Indien, du Gemeindebautrampe. Ich hab mehr Kühe pudert als der Zuchstschef von Hirtenberg. Komm, komm, schön sprechen. Ich bin kein Dorftrottel, den was du verarschen kannst. Hä? Haben sie dir ins Hirn geschissen, Beate? Ich soll dir zwei Gorillas besorgen? Nur weil du so gern in deiner Blasgoschen, in deiner versauten Blasgoschen zwei riesige Schokobananen stecken hast und, was ich, literweise Kongo-Schlagobers schlucken willst, bist du nur zu red, ne? Geh doch scheißen mit deinem warmen Schmäh. Ich lass mich gern von stadtalte Schaufensterpuppen im Herrenanzug ins Arschl wetzen. Ja, ja, druck das Gschichtl, ja, geh, komm, mach dich net lächerlich. Druck das Gschichtl deinen bachenen Wellensittich, ne? Deinen geliebten Hanseburl eine. Den kannst du's einedrucken, das Gschichtl. Na, ich bin net bös, aber dei Art mit mir. Was ist los mit dir, Beate? Du klingst so komisch. Ach so, das muss ich dir gleich sagen, dass du den Beil von deinem Bello, wie heißt er schnell? Sorry, ich hab schon auch, weißt schon, meine Gedächtnislücken. Ja, ja, der Tasso, ja, der Tasso, der treue Tasso. Sei Null? Komplett wieder fut? Also der quer, der quer. Das find ich schlau. Und ficker find ich. Alle Achtung. Natürlich hab ich dich noch immer gern. Was für eine Frage. Wenn ich ehrlich bin, klingt ein bissel kitschig. Ich liebe dich. Du kannst mir am Arsch lecken, du verhurte Sau. Glaubst, ich bin total deppert? Ich zahl doch net die Alimente, wenn dir der Tasso antrat, der Scheißbastardl. Hast du einen Pascher? Okay, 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 beruhig dich. Ich entschuldige mich, ich hab dich missverstanden, Beate Mausi. Entschuldige, entschuldige für meine grobschlächtige Ausdrucksweise. Dann is er eh brav, der Tasso. Er nimmt eh einen Gummi. Gut, super, ein super Hundi, papa, lieb. Ja, ein Gummi, na, das ist ja der futflexibel, ja, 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 ja. Der ist ja zirkusreif, ja, mit Kondom, ja. Stimmt. Und nobelpreiswürdig, ja. Na, da bist du im Irrtum, Beate. Der weltberühmte Hollywood-Hund Lassie hat ihn auch nicht gekriegt, den Nobelpreis. Nein, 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 nein. Für, wart, wie heißt der schnell? Ja, für Tier-Mensch-Biologie. Aber eh wurscht. Scheißegal. Hörst, du musst lauter reden. Und deutlicher, weil du stöhnst und der Tasso winselt gleichzeitig so laut, ich kann fast nichts verstehen. Ah, jetzt geht's. Ja, ja, jetzt geht's. Jetzt hör ich dich schon viel besser. Ja, ja, ja. Na, na, Beate, na, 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 danke für die Einladung, aber du weißt, ich stör nicht gern beim Liebesspiel. Ach so, du meinst nicht jetzt, du meinst am nächsten Samstag. Am Nachmittag. Eine Natursektparty für Jung und Alt. Na, vergiss es, Beate, na. Das Rudelbrunzen und anschließend Urinverkostung, das ist nicht meins, na, na, das ist mir zu spießig, zu prüde, na, na, na. Du weißt, du kennst mich, ich hass Vereinsmeierei. Na, komm, schlag dir das aus dem Kopf, ist nicht meins. Na, was ich grad mach, hab ich dir eh schon gesagt. Zeitung lesen, Kaffee saufen, in aller Früh. Na, mit dem Biersaufen fang ich erst um 12 an. Ich hab eh en Schädel von gestern von der Eidesauferei. Na ja. Ach so. Und mit meiner Nicht-Handy-Hand, ja, spiel ich jetzt gleich dann Bingo, Beate, leidenschaftlich Taschenbilar. Ja, gell, danke für den Anruf, ja. Und Bussi, ja. Und lass die Natascha schön grüßen, gell. Ah, eich kommt's eh bald. Gut, okay, super, gell. Ich wünsch eich noch viel Vergnügen, gell. Und einen schönen Tag noch. Ciao. Ah, Wahnsinn. Die Frau ist ein Wahnsinn. Na, gut, dass ich mit der nicht verheiratet bin. Jetzt hab ich schon einen Druck auf der Blader. Jetzt muss ich brunzen gehen. Schicko-Maus. Zu viel geraucht schon wieder. Die Scheißzigarre. Den Schädel werd ich abnehmen. Mein Schädel geht zu wie in einem Bienenhaus. Und den Huren einesaufen.